einen wunderschönen guten Abend heute am 8. Dezember 2021. Wir öffnen heute das 8. Türchen des musikalischen Adventskalenders mit einem amerikanischen Weihnachtslied, Little Drummer Boy. Scheint der Neugeborene dies zu verstehen und lächelt ihn dankbar an. Komponiert und getextet wurde das Lied unter dem ursprünglichen Titel The Carol of the Drum im Jahr 1941 von Catherine K. Davis, die als Co-Autoren aufgeführten Henry Onorati und Harry Simeon haben für das Lied verschiedene Arrangements beigesteuert. Als Davis Inspirationen für das Lied werden die Weihnachtslieder Halley, Nynyei und Palapan aufgeführt. Im Original trug Davis Song den Untertitel Czech Carol Freely Transcribed by C. R. W. Robertson. Bekannt wurde das Lied zuerst in den Versionen der Trapp Family Singers Mitte der 1950er Jahre. Einige der bekanntesten Versionen wurde im September 1977 von Bing Crosby und David Bowie als Duett gesungen. Für Bowie, der das Lied hasste, wurde einst eine Gegenstimme, Peace on Earth, hinzukomponiert. Bing Crosby starb wenige Wochen nach der Aufzeichnung, die erst zu Weihnachten 1977 erstmals im Fernsehen ausgestrahlt wurde. Diese Version war Bing Crosbys erfolgreichste Aufnahme seit White Christmas. Coverversionen des Titels gibt es unter anderem von Albano und Romina Power, Gabi Albrecht, Peter Alexander, The Almost, Tori Amos, Apocalyptica, Tom Astor, John Weiss, Justin Bieber, Björn Again, Roy Black, Paul Brandt und so weiter und so fort. Also jedenfalls eine ganze Menge. Und es ist mittlerweile wirklich ein Lied, was sehr, sehr, sehr viel und auch sehr schön auf Dudelsack gespielt wird. Dankeschön.